أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In den Freitagssprachen derzeit spreche ich über die Grabenschlacht, die Jang-e Ahzab. Die Einzelheiten dieser Schlacht lauten wie folgt. Als die Ungläubigen keinen Erfolg darin hatten, den Graben zu überqueren und sogar Verluste erlitten, entschieden sie sich einstimmig dazu, am Morgen gemeinsam einen Angriff zu starten, bei dem keiner zurückbleiben würde. Sie bereiteten sich die ganze Nacht darauf vor und stellten sich noch, bevor die Sonne aufging, vor dem heiligen Propheten zusammen am Graben auf. Die Ungläubigen hatten den Graben von allen Seiten umzingelt und eine Gruppe hatte sich auf das Zelt des heiligen Propheten fokussiert. Unter ihnen war auch Khalid bin Walid. Neben dem Versuch, den Graben immer wieder zu überqueren, führten sie auch einen heftigen Pfeilangriff durch. Die Ungläubigen lauerten auf einen Moment der Unachtsamkeit der Muslime, um die Gelegenheit zu nutzen, den Graben zu überqueren. Diese Angriffe und Versuche erfolgten jedoch von Zeit zu Zeit. Bei einer dieser Gelegenheiten stach Washi bin Harb mit einem Speer Tofel bin Noman, laut einigen anderen Überlieferungen Tofel bin Malik Ansari, und tötete ihn als Märtyrer. Saad bin Maus wurde auch durch einen Pfeil verletzt. Wenige Tage später erlag er dieser Verletzung. Das war auch der Tag gewesen, an dem es für die Muslime schwierig wurde, das Gebet zur rechten Zeit zu verrichten. Die anhaltenden Anstrengungen an diesem Tag sowie die immer wieder erfolgten Angriffe führten dazu, dass einige Überlieferer die Ereignisse nicht korrekt überlieferten. Und daraus entwickelte sich im Laufe der Zeit die Behauptung, dass die Muslime, einschließlich des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, an diesem Tag weder das Zuhr noch das Asr-Gebet verrichten konnten, bis hin, dass die Sonne unterging. Also diese Erzählung wird oft berichtet, wobei es heißt, dass die Gebete erst nach Sonnenuntergang nachgeholt wurden. Einige Historiker haben dermaßen übertrieben, dass sie behaupten, dass Allah habe die untergegangene Sonne wieder aufgehen lassen, damit die Muslime das Zuhr- und Asr-Gebet verrichten konnten. Jedoch entspricht dies nicht der Wahrheit. Es besteht kein Zweifel darin, dass dieser Tag äußerst anstrengend war. Alle Muslime, einschließlich des heiligen Propheten sallam, waren ununterbrochen Ziel von Angriffen. Trotzdem war es nicht so, dass sie, und insbesondere der heilige Prophet sallam, das Gebet nicht verrichten konnten. Es waren sicherlich sehr anstrengende Tage, doch es war nicht unmöglich, das Gebet zu verrichten. Auch an diesem Tag wurden die Gebete abgehalten, jedoch unter durchgehender Angst und Besorgnis. Und es scheint, dass zur Asr-Zeit die Angriffe so intensiv waren, dass es zu Schwierigkeiten kam, das Asr-Gebet zu verrichten, welches dann zu einer sehr knappen Zeit verrichtet wurde. Hazrat Mirza Bashir Ahmad beschreibt es in seinem Buch Sirat Khatam an-Nabiyyin folgendermaßen: Es ist falsch, dass die Muslime an diesem Tag nicht alle Gebete zur rechten Zeit verrichten konnten. Also sagt oft wird behauptet, dass nicht alle Gebete zur rechten Zeit verrichtet werden konnten, und das ist falsch.
Weiter heißt es, aus authentischen Überlieferungen geht hervor, dass das Salatul Khawf, das Gebet der Furcht, zu diesem Zeit noch nicht vorgeschrieben war. Aufgrund der ständigen Bedrohung und der damit verbundenen Beschäftigung konnte deshalb nur ein Gebet nicht rechtzeitig verrichtet werden konnten, nämlich das Asr-Gebet, welches dann mit dem Maghrib-Gebet kombiniert wurde. Laut einigen Überlieferungen wurde lediglich das Zuhr und das Asr-Gebet später als üblich verrichtet. Also Muslim anhu hat auch darüber gesprochen. Er schreibt, an einem Tag war der Angriff dermaßen intensiv, dass einige Gebete der Muslime nicht zur rechten Zeit verrichtet werden konnten. Dies bedrückte den heiligen Propheten zutiefst, sodass er sagte, möge Gott die Ungläubigen bestrafen. Sie haben unsere Gebete sabotiert. Daraus wird ersichtlich, welche hohe Moral der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam besaß. Und es zeigt, dass für ihn das Wichtigste und Schönste auf dieser Welt die Anbetung Gottes war. Während der Feind Medina von allen Seiten umzingelte und auch die Frauen und Kinder Medinas in einer lebensgefährlichen Notlage waren, schlugen die Herzen der Menschen voller Angst, da der Feind jederzeit in die Stadt eindringen konnte. Selbst zu diesem Zeitpunkt war es der innige Wunsch des heiligen Propheten, dass die Anbetung Gottes zur rechten Zeit und in höchster Perfektion verrichtet wird. Das bedeutet, dass selbst inmitten dieser Zeit der Furcht das oberste Anliegen des heiligen Propheten darin bestand, dass das Gebet nicht verloren geht. Das Gebet der Muslime wird im Gegensatz zu dem Gebet der Juden, Christen oder Hindus nicht nur einmal wöchentlich verrichtet, sondern findet täglich 5-mal statt. In solch gefährlichen Zeiten ist es für einen Menschen schwer genug, auch nur ein Gebet abzuhalten, ganz zu schweigen davon, 5 Gebete aufmerksam und in Gemeinschaft zu verrichten. Doch selbst in diesen bedrohlichen Tagen verrichtete der heilige Prophet alle 5 Gebete zur rechtmäßigen Zeit. Wenn es jedoch vorkam, dass der heilige Prophet aufgrund heftiger Angriffe des Feindes den Namen seines Herrn nicht in Ruhe und rechtzeitig lobpreisen konnte, bereitete ihm das große Schmerzen zu. Der gerechte Richter dieses Zeitalters, der verheißene Messias, salam, hat all jene Überlieferungen, nach denen alle Gebete erst nachts verrichtet wurden, als schwach charakterisiert und nur eine Überlieferung für richtig erklärt, die davon spricht, dass das Asr-Gebet außerhalb der Routine in einem knappen Zeitfenster verrichtet wurde. Auf den Einwand eines Priesters, der heilige Prophet habe in der Grabenschlacht 4 versäumte Gebete nachgeholt, antwortet der verheißene Messias, bleibt noch nun der Einwand, dass beim Ausheben des Grabens 4 Gebete zusammengelegt worden seien. Die Antwort auf diese dümmlichen Einwand lautet, dass Allah sagt, dass es keinerlei Verumständlichungen in der Religion gebe. Das heißt, es gibt keinen solchen unangemessenen Härten, an denen der Mensch zugrunde ginge. Deswegen hat er für den Fall der Fälle, sofern es die widrigen Umstände erfordern, geboten, die Gebete zusammenzulegen und zu kürzen. Doch hierzu liegen uns keine verlässlichen und authentischen Überlieferungen hervor, die vom Zusammenlegen von gleich 4 Gebeten sprechen. Es stimmt zwar, dass sie zusammengelegt werden können, aber in Bezug auf die Grabenschlacht ist in keinem verlässlichen Hadith die Rede vom Zusammenhang von 4 Gebeten. Stattdessen steht in Fath al-Bari Sharh Bukhari geschrieben, dass damals lediglich ein Gebet, also das Asr-Gebet, etwas kürzer als üblich verrichtet werden musste. Der verheißene Messias sagt den Gegner ansprechend, wenn er jetzt vor ihm stünde, hätte er ihn sicherlich gefragt, von wo er seine Überlieferung aufgegriffen habe. Der verheißene Messias sagt dem Feind und Gegner gegenüber, wären sie in diesem Moment vor uns, hätten wir sie hingesetzt und einmal gefragt, ob dies denn eine übereinstimmend anerkannte Überlieferung ist, dass gleich 4 Gebete verloren gegangen und verendet sind. Dass 4 Gebete zusammengelegt werden können, gestattet doch die Scharia selbst, und zwar Zuhr, Asr sowie Maghrib und Isha. Es stimmt, dass in einer schwachen Überlieferung steht, dass Zuhr, Asr, Maghrib und Isha alle zusammen verrichtet wurden, doch alle anderen authentischen Überlieferungen weisen diese zurück und stellen unter Beweis, dass lediglich das Asr-Gebet in kürzerer Zeit verrichtet werden musste. Wie dem auch sei, es ist eindeutig, dass nicht alle Gebete des Tages zusammengelegt wurden, sondern das Asr-Gebet in einem knappen Zeitrahmen verrichtet wurde. Das heißt, es war nicht mehr viel Zeit verblieben für dieses Gebet und selbst das bedauerte der heilige Prophet, dass das Gebet nicht mit Sorgfalt und in Ruhe verrichtet werden konnte.
Über die weiteren Einzelheiten der Grabenschlacht steht geschildert. Es steht, dass die Grabenschlacht für die Muslime eine nervenzerrüttende Schlacht war. Neben der Angst im Krieg herrschten auch Hunger und extreme Kälte vor. Man musste mehrere Tage ohne Nahrung auskommen. In dieser Zeit kam es zu einer Hilfe aus dem Verborgenen. Ein bewaffnetes Kontingent der Muslime, das auf dem Weg war, einen Kameraden zu begraben, stieß auf 20 mit Nahrungsgütern beladene Kamele, die von den Banu Qurayza aus als Zoll an die Quraysh von Mekka transportiert wurden. Dieser Vorrat wurde durch die Fürsprache und besondere Bemühungen von Huyay bin Akhtab abgeliefert. Nach einem kurzen Gefecht nahmen sie alle Kamele in ihren Besitz und brachten sie dem heiligen Propheten. Die Leute am Graben aßen davon. Einige der Kamele wurden geschlachtet und andere übrig gebliebene nahmen die Muslime zum Ende der Schlacht mit nach Medina. Als der Oberbefehlshaber der Quraysh, Abu Sufyan, davon erfuhr, sagte er, wie unselig Huyay sich erwiesen hat. Jetzt werden wir auf der Rückreise keine Tiere haben, um unsere Sachen zu tragen. Im Kriegszustand war das erlaubt. Sie wurden von ihnen eingekesselt, weshalb es absolut legitim war, den Vorrat in ihren Besitz zu nehmen. Es wird auch erwähnt, dass der heilige Prophet zusammen gegen die Allianz der Ungläubigen gebetet hatte. Von Hazrat Jabir bin Abdullah wird überliefert: Der Gesandte Allah trat am Montag, Dienstag und Mittwoch immer zwischen den Zuhr- und Asr-Gebeten hervor, legte sein äußeres Gewand hin, hob seine Hände, stellte sich hin und richtete Gebete gegen die feindliche Allianz. Also Jabir sagt weiter: Wir konnten in seinem Gesicht Freude erkennen. Abdullah bin Ubay bin Offa berichtet, der heilige Prophet zusammen betete gegen die feindliche Allianz. Abu Nuaym hat hinzugefügt, er sagt hinzu, der heilige Prophet wartete, bis die Sonne unterging. Dann stellte er sich vor die Menschen und sagte: O Menschen, wünscht nicht das Aufeinandertreffen mit dem Feind, sondern bittet Allah um Schutz und Unversehrtheit. Doch wenn ihr mit dem Feind zusammenstoßt, dann seid standhaft und wisset, dass das Paradies sich unter den Schatten der Schwerter befindet. Dann sprach der heilige Prophet: Allahumma munzil al-Kitabe, sari al-Hisabe, ihzam al-Ahzaba, Allahumma ihzamil, Allahumma zimhum, wansurna alayhim. O Allah, du sendest das Buch nieder und du bist schnell im Abrechnen. Bezwinge die Feindsarmee. O Allah, bezwinge sie und hilf uns gegen sie. In einer weiteren Überlieferung wird zudem das folgende Gebet erwähnt: Allahumma inni anshudaka ahdaka wa wa'daka Allahumma intasha la tu'bad. O Allah, ich bitte dich um dein Bund und dein Versprechen willen. O Allah, wenn du willst, wirst du mehr angebetet. Abu Said Khudri erzählt, wir sagten, O Prophet Allah, die Herzen sind zu den Kehlen emporgestiegen. Es ist ein schlimmer Zustand. Gibt es irgendwelche Wörter, die wir sprechen könnten? Also wir wollen in diesem Zustand ein Gebet sprechen. Bringen Sie uns ein solches Gebet bei. Der heilige Prophet sagte, ja, sprecht folgende Worte. O Allah, verdecke unsere Makel und beseitige unsere Ängste. Hazrat Muslim hat hierzu geschrieben, einige Muslime waren besorgt und gingen zum heiligen Propheten zusammen und sagten: O Prophet Allahs, die Situation ist äußerst prekär und gefährlich. Nun scheint es so, dass das Medina nicht mehr in Sicherheit ist. Bitte bitten Sie Gott verstärkt und bringen Sie auch uns ein Gebet bei, wodurch Gottes Huld auf uns kommt. Der heilige Prophet sagte: Seid nicht besorgt, betet zu Allah, dass er über eure Schwächen decken soll und eure Herzen stärken soll und euren Zweifel und eure Unsicherheit beseitigen soll. Dann betet der heilige Prophet: Allahumma munzil al-Kitaba, saliyan lisale, ihza bil ahzaba, Allahumma ihzin, wa zalzilhum. Dann betete er: Ya Sariq al-Maklubina, Ya Mujib al-Mustarina,
Nakshif hammi wa ghammi fakkarbi innaka tara ma nazala bi wa asabi. O mein Herr, der den Koran auf mich entsandt hat, der sehr schnell seinem Diener in Rechenschaft ziehen kann. Diese Menschen, die gekommen sind, besiege sie. O Allah, ich bitte erneut, dass du sie besiegen sollst und über uns obsiegen lassen sollst über sie und dass du ihre Pläne zunichte machst. O der Herr, der den Ruf des Schmerz und Leidenden hört und antwortet. Das ist das Gebet dieses Gebetes, sagte Sur. O Herr, der den Ruf und das Gebet des Leidenden hört. Beseitige meinen Schmerz und mein Leiden. Du kennst meinen Zustand, der mir und meinen Gefährten zuteil ist. In der Geschichte steht auch geschrieben, der Krieg setzte sich so weiter zu und die Quraysh in Mekka und ihre Verbündeten waren nun entzürnt über die Bezwingungen und haben immer wieder versucht, mit ihren Plänen die Muslime schnell jetzt auszulöschen. Denn aus arabischer Sicht, so wie die Muslime von allen 4 Seiten umzingelt waren und die Banu Qurayza ihre Unterstützung in Medina auch Bestand hatten, das alles war dafür ausreichend, um den Mut der Ungläubigen zu stärken. Und sie wollten, dass wir jetzt alle gemeinsam mit einem Schlag ganze Medina zerstören. Der Oberbefehlshaber der Ungläubigen, sie wollten diese Pläne schmieden, dass der Mensch plant. Und auf der anderen Seite, was war Allahs Schicksal und Allahs Plan gewesen? Taqdir Khanna heißt es. Und das Schicksal lacht darüber. Schaut, was ich mit euch machen werde. Das Taqdir Khanda, gemäß ihr hat Allah, der Allmächtige, Unterstützung aus der Verborgenen geschaffen. Die Einzelheiten darüber steht in Siyat Khatam al-Nubin, so geschrieben, also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, eine Person, Nuaym bin Masud, der aus dem Stamm Asja war und gegen die Muslime in dieser Schlacht kämpfte, er kam nach Medina. Er war im Herzen schon Muslim gewesen, aber die Ungläubigen wussten nicht, dass er schon Muslim ist. Diesen Zustand nutzend, machte er einen großartigen Plan und eine Strategie auf, durch die die Ungläubigen Zweifel erregten unter ihnen. Nuaym bin Masud ging als erstes zu dem Stamm Banu Qurayza. Weil er mit ihnen noch alte Bekanntschaften hatte, sagte er zu den Stammführern, meiner Meinung nach war es ein Fehler von euch, den Vertrag mit Muhammad zu brechen und euch mit den Quraysh und Radfan zu verbünden. Die Quraysh und Radfan sind hier in Medina Gäste, nur für wenige Tage, aber ihr müsst hier bleiben, denn dies ist eure Heimat. Und hier werdet ihr weiterhin mit den Muslimen zu tun haben. Denkt daran, dass die Quraysh, wenn sie Medina verlassen, sich nicht um euch kümmern werden und euch schutzlos den Muslimen überlassen werden. Deshalb solltet ihr zumindest verlangen, dass die Quraysh und Radfan euch einige ihrer Männer als Geiseln übergeben, damit ihr sicher seid, dass niemand mit euch unachtsam sein wird und euch verraten wird. Die Führer der Banu Qurayza verstanden Nuayms Rat und waren bereit, von den Quraysh Geiseln zu fordern, um späterem Unheil zu entgehen. Anschließend ging Nuaym bin Masud zu den Anführern der Quraysh und sagte ihnen, die Banu Qurayza fürchten, dass sie nach eurem Abzug in Schwierigkeiten geraten könnten. Deshalb sind sie unsicher in Bezug auf eurem Bündnis und erwägen von euch als Garantie, einige Geiseln zu verlangen. Aber ihr solltet ihnen auf keinen Fall Geiseln geben, denn es könnte sein, dass sie euch verraten und die Geiseln den Muslimen übergeben.
Ähnlich sprach Noem auch mit seinem eigenen Stamm Radfan und erzählte ihnen Ähnliches. Durch Allahs Fügung kam es dazu, dass die Quraysh und Radfan bereits den Plan geschmiedet hatten, einen vereinten Angriff auf die Muslime zu starten. Dieser Angriff sollte gleichzeitig von allen Seiten der Stadt erfolgen, damit die Muslime aufgrund ihrer geringen Zahl keinen Widerstand leisten können. Und an irgendeiner Stelle würde dann ihre Verteidigungslinie durchbrechen und durch den Bruch dieser Verteidigungslinie würde es den Angreifern einen Durchgang öffnen. Mit dieser Absicht sandten sie eine Botschaft an die Banu Qurayza, dass die Belagerung zieht sich in die Länge und die Leute sind erschöpft. Wir haben beschlossen, dass alle Stämme morgen gemeinsam einen Angriff auf die Muslime starten. Bereitet euch also auf den morgigen Angriff vor. Die Banu Qurayza die bereits zuvor mit Nuaym bin Masud gesprochen hatten, antworteten: Morgen ist unser Sabbat, daher sind wir verhindert. Außerdem werden wir uns dem Angriff nur anschließen, wenn ihr uns einige eurer Männer als Garantie übergibt, dass ihr uns später nicht verraten werdet. Als die Quraysh und Radfan diese Antwort der Banu Qurayza erhielten, waren sie verblüfft und sagten: Nuaym hat uns tatsächlich die Wahrheit gesagt, dass die Banu Qurayza uns verraten wollen. Anders als die Banu Qurayza die Antwort der Quraysh und Radfan erhielten, dass sie keine Geiseln geben würden und dass die Banu Qurayza sich ohne diese Bedingung den Angriff anschließen sollten, sagten sie: Nuaym hat uns tatsächlich gut beraten, denn die Absichten der Quraysh und Radfan sind nicht gut. Durch Nuayms kluge Strategie entstand Misstrauen und Zwietracht im Lager der Ungläubigen. Beide Seiten begannen einander zu verdächtigen. Dies war die Taktik, die Nuaym anwandte, doch seine Großartigkeit lag darin, dass er bei der Ausführung dieses heiklen Auftrags so weit wie möglich darauf achtete, nicht zu sagen, was direkt als Lüge bezeichnet werden. Als ein Zeichen von Intelligenz und Geschicklichkeit wählte er lediglich eine Strategie, die es ihm ermöglichte, das Übel des Feindes abzuwehren. Dies ist keineswegs etwas Verwerfliches, sondern ein wertvoller Bestandteil der Kriegsführung, durch den ein grausamer Feind in Schrecken versetzt und übermäßiges Blutvergießen verhindert werden kann. Also Muslim Maud berichtet: Einige Tage später beschlossen beide Seiten, dass die Armeen der Juden und der Götzendiener zu einer festgelegten Zeit gemeinsam die Muslime angreifen würden. Doch zu dieser Zeit zeigte sich Allahs Beistand auf wundersame Weise. Und die Einzelheiten sind wie folgt. Ein Mann namens Nuaym aus dem Stamm Radfan war im Herzen ein Muslim. Dieser Mann war zwar mit den Ungläubigen gekommen, wartete jedoch auf eine Gelegenheit, um den Muslimen zu helfen. Was kann schon ein einzelner Mann ausrichten? Als er sah, dass die Juden sich mit den Ungläubigen zusammengetan haben und es offensichtlich so aussah, dass die Muslime keine Rückkehr haben, dann war er so davon beeinflusst, dass er sich entschloss, dass er alles versuchen wird, um dieses Übel zu beenden. Als er das entschieden hat, dass beide Gruppen gemeinsam an einem Tag die Muslime angreifen werden, ging er zu den Banu Qurayza und sagte zu ihren Befehlshabern: Wenn das Heer der Araber wegrennt, sagt, was werden die Muslime dann mit euch anstellen? Ihr seid die Verbündeten der Muslime. Und nachdem ihr verbunden habt und die Strafe, die ihr dann erhalten werdet, das müsst ihr euch selbst mal vorstellen. Sie waren dann besorgt und beängstigt, als sie das hörten und fragten ihn, was sollen wir dann machen? Nuaym antwortete: Wenn die Araber euch darum bitten, gemeinsam sie anzugreifen, dann sagt den Arabern, den Ungläubigen, dass sie euch Geiseln als Sicherheit und Garantie gelassen werden. Diese werden unsere Festung schützen und wir werden Medina von hinten angreifen, also auf die Muslime. Dann ging er von dort aus zu den Befehlshabern der Ungläubigen und sagte, dass die Juden die Bewohner Medinas sind. Es kann sein, dass sie zu jedem Zeitpunkt euch verraten werden. Was macht ihr dann?
Was, wenn sie versuchen, die Muslime glücklich zu stellen und ihre Fehler von den Muslimen zu verzeihen? Dann werden sie sicherlich euch um Geiseln bitten und diese an die Muslime weitergeben. Was werdet ihr dann machen? Ihr solltet sie prüfen. Sind sie dann standhaft in eurem Plan? Und sie mit euch führen und sie dazu animieren, schnell mit euch gemeinsam einen Angriff zu starten. Die Befehlshaber der Ungläubigen sahen darin einen guten Vorschlag und sagten am nächsten Tag eine Botschaft an die Juden: Wir möchten gemeinsam einen Angriff starten, unterstützt uns auch dabei. Die Banu Qurayza sagten: Als erstes ist morgen unser Sabbat und am Sabbat kämpfen wir nicht. Deshalb werden wir nicht kämpfen. Zweitens, wir sind die Bewohner Medina und ihr seid von außen. Wenn ihr diesen Kampf verlassen werdet, was wird dann mit uns geschehen? Daher sollt ihr uns 70 Geiseln als Garantie dalassen. Erst dann werden wir uns an dem Krieg beteiligen. In den Herzen der Ungläubigen war es schon davor Unsicherheit über sie und lehnten dann deshalb das ab und sagten: Wenn eure Einheit mit uns wahrhaftig war und ehrlich war, dann würdet ihr nicht solche Sachen anfordern. Das führte dazu, dass auch die Juden in Unsicherheit verfielen gegenüber den Ungläubigen. Und dann, wenn Unsicherheit in den Herzen beider Parteien geschieht, dann lässt auch der Mut nach. Dann war Gottes Plan infolge eines starken Sturms in der Nacht, weshalb die feindselige Armee wegrennen musste. Und sie mussten fliehen. Über die Einzelheiten heißt es, Ibn Ishaq berichtet: Allah, der Allmächtige, hat in einer sehr eiskalten Nacht einen solch starken Sturm gesandt, dass die Töpfe und alles von den Ungläubigen niedergerissen wird. Balari sagt: Dann sandte Allah gegen die Ungläubigen und zur Unterstützung der Muslime einen Windsturm zu ihrer Unterstützung. Das führte dazu, dass die Augen voll mit Sand wurden. Sie wurden schwächer und ihr Mut ließ nach und sie mussten sich zurückziehen und gingen zurück an ihre Zelte. Und der Sturm wehte immer noch weiter und die Engel hatten sie bedeckt und sie mussten dann zurückkehren. Also Mirza Bashir hat die Einzelheiten erzählt. Es ist möglich, dass die Bemühung von Nuaym bin Masud zunichte geht und es sich aufgeht und es nun zu einem temporären Vorteil hatte und es nach kurzer Zeit wieder zu einer Einheit zwischen den Juden und den Ungläubigen kommt. Doch Gottes Werk war, dass nachdem kam nachts ein sehr starker Windsturm, der das große Camp der Kuffar, der Ungläubigen, zunichte machte. Die Zelte wurden abgerissen, alles ging herunter. Und überall waren Steine und Sand in den Augen der Menschen, der Ungläubigen. Und vor allem voran war es, dass die völkerischen Feuer, die gemäß dem alten Gebrauch der Araber waren, die nachts immer noch hegten, ausgelöscht wurden. Sie hatten großes Vertrauen auf ihre Feuerspeisen. Dieses Spektakel erschütterte die Herzen der abergläubischen Ungläubigen, die durch die Strapazen dieser langen Belagerung und die bittere Erfahrung des gegenseitigen Misstrauens unter den Verbündeten bereits so erschüttert waren, dass sie sich danach nicht mehr erholen konnten. Noch vor der Morgendämmerung war der Horizont von Medina vom Schmutz und Staub der ungläubigen Armee befreit. So geschah es, dass Abu Sufyan, als der Sturm an Stärke zunahm, die nahelegenden Häuptlinge der Quraysh zusammenrief und sagte: Unsere Schwierigkeiten werden immer größer. Es ist nicht länger angemessen für uns hier zu bleiben. Es ist besser für uns, dass wir uns zurückziehen. Und was mich betrifft, ich gehe hinfort. Nachdem er diesen Befehl gegeben hatte, befahl er seinen Männern den Rückzug und stieg dann auf sein Kamel. Doch seine Angst war dermaßen groß, dass er sogar vergaß, die Vorderbeine seines Kamels loszubinden. Nachdem er aufgestiegen war und bemerkt hatte, dass das Kamel sich nicht bewegte, fiel ihm ein, dass das Kamel noch nicht losgebunden war. Zu diesem Zeitpunkt stand Ikrama bin Abu Jahl neben Abu Sufyan und sagte in etwas verbitterten Ton: Du bist
Er sagte in einem verbitterten Ton: Abu Sufyan, du bist der Befehlshaber des Heeres, doch du fliehst vor dem Heer und lässt es zurück und kümmerst dich nicht einmal um die. Abu Sufyan war darüber verlegen, stieg von seinem Kamel und sagte: Bitte sehr, ich gehe nirgendwo hin, aber ihr solltet euch schnell vorbereiten und so schnell wie möglich von hier fortgehen. So begannen die Leute schnell mit den Vorbereitungen und kurz darauf bestieg Abu Sufyan sein Kamel und brach auf. Zu diesem Zeitpunkt hatten die Banu Radfan und die anderen Stämme keinerlei Kenntnis von der Absicht der Quraysh zu fliehen. Als sich das Lager der Quraysh jedoch rasch zu räumen begann, erfuhren auch die anderen davon. Infolgedessen wurden auch die anderen ängstlich und kündigten den Rückzug an. Auch die Banu Qurayza zogen sich in ihre Festung zurück. Zusammen mit den Banu Nazir begleitete auch der Anführer der Banu Nazir, Huyy bin Akhtab, sie zu ihren Festungen. Bevor sich das Licht der Morgendämmerung zeigte, war die gesamte Ebene leer und durch eine plötzliche, erstaunliche Wendung der Ereignisse wurden die Muslime, die am Rande der Niederlage standen, zu triumphierenden Siegern. Es bestand erstmal die Angst, dass die Ungläubigen die Muslime bezwingen können. Und nun war es so, dass sie selbst siegreich waren, die Muslime. Also Muslim hat auch hierzu geschrieben, er sagt: Als das Heer der Ungläubigen mit Zweifeln überladen abends in ihre Zelte gingen, um sich auszuruhen, öffnete Allah einen weiteren Weg durch seine himmlische Unterstützung. Am Abend kam ein starker Sturm, der die Gardinen der Zelte herunterriss, die Töpfe von dem Herd schmiss und das Feuer mancher Stämme erlosch. Unter den Ungläubigen aus der Araber gab es einen Brauch, bei dem sie die ganze Nacht das Feuer brennen ließen und dies als Glück ansahen. Der, dessen Feuer erlosch, dachte, dass dieser Tag für ihn schlecht sei, und er nahm sein Zelt zurück und zog sich vom Kriegsfeld zurück. Jene Stämme, deren Feuer erloschen, haben gemäß diesem Brauch ihre Zelte genommen und sich nach hinten begeben, damit sie einen Tag abwarten und sich dann dem Heer anschließen. Aber dadurch die Kämpfe am Morgen im Herzen der Oberhäupter Zweifel waren, dachten die umliegenden Stämme, der hinterbliebenen Stämme, dass die Juden zusammen mit den Muslimen sie nachts angriffen und unsere umliegenden Stämme sich zurückgezogen haben. So nahmen sie auch rasch ihre Zelte und rannten vom Feld weg. Abu Sufyan lag ganz beruhigt in seinem Zelt, als ihm diese Nachricht dieses Ereignisses erreichte. Er stieg panisch auf sein gebundenes Kamel und schlug seine Ferse gegen es. Seine Freunde wiesen ihn darauf hin, was für eine Dummheit er da macht. Daraufhin löste er das Seil seines Kamels und lief mit seinen Gefährten vom Feld. Als es den Ungläubigen so erging, sandte der heilige Prophet Hazrat Huzaifa bin Yaman, um die Lage der Ungläubigen zu erkunden. Die Einzelheiten dazu stehen im Buch Sirat al-Nabiyyin geschrieben. In derselben Nacht, in der die Ungläubigen selbstständig vom Kriegsfeld liefen, rief der heilige Prophet zu den Gefährten um sich. Er sagte: Gibt es unter euch jemanden, der sich über die Lage des Heers erkundigt? Die Gefährten überliefern: Zu dem Zeitpunkt war es so dermaßen kalt und zusätzlich herrschte ein solcher Zustand von Furcht, Erschöpfung und Hunger, dass keiner von uns in sich die Kraft fand, dass er antworten könne oder sich bewegen könne. Letztendlich rief der heilige Prophet selbst Huzaifa bin Yaman bei Namen auf, worauf dieser vor der Kälte zitternd sich erhob und sich vor dem heiligen Propheten stellte. Der heilige Prophet strich ihm mit großem Sanftmut über den Kopf, betete für ihn und sagte ihm: Fürchte dich nicht, bleib beruhigt, so Gott will, wird dir kein Leid widerfahren. Gehe heimlich in das Lager der Ungläubigen. Ärgere niemanden dort und zeige dich nicht ihnen. Huzaifa sagt: Als ich mich auf den Weg machte, merkte ich, dass ich mein Körper kein Anzeichen mehr von Kälte zu spüren war. Noch eben zitterte er vor Kälte und jetzt sagte er, dass ich kein Zeichen mehr von der Kälte spürte. Stattdessen fühlte es sich so an, als würde ich durch ein warmes Hammam laufen. Meine Unruhe begann zu verschwinden. Zu dem Zeitpunkt hatte sich die Dunkelheit der Nacht komplett verbreitet
Ich kam völlig fußlos und heimlich im Lager der Ungläubigen an. Zu dem Zeitpunkt sah ich, dass Abu Sufyan an einer Stelle stand und sich am Feuer aufwärmte. Als ich ihn sah, spannte ich sofort meinen Pfeil in den Bogen und fast hätte ich meinen Pfeil abgeschossen. Doch bevor ich den Pfeil abgeschossen hatte, fiel mir die Anweisung des heiligen Propheten ein und sah davon ab. Wenn ich zu dem Zeitpunkt meinen Pfeil abgeschossen hätte, hätte Abu Sufyan, der zu dem Zeitpunkt so nah stand, sicherlich nicht überlebt. Nun gab Abu Sufyan seinen Männern die Anweisung, zurückzukehren, und dann stieg er vor mir auf sein Kamel. Doch aufgrund von innerer Unruhe vergaß er, sein Kamel loszubinden. Hiernach kehrte ich zurück. Er erzählt weiter: Als ich in mein Lager zurückkehrte, verrichtete der heilige Prophet gerade das Gebet. Ich wartete, bis er fertig verrichtet hat. Dann berichtete ich ihm vom Geschehnis. Er dankte Allah, dem Allmächtigen, und sagte: Das ist nicht das Ergebnis irgendeiner unserer Anstrengungen, sondern lediglich die Gunst Allahs, aus der heraus er durch seine Kraft das Unheil von uns abhielt. Hiernach verbreitete sich die Nachricht über die Flucht der Ungläubigen im gesamten muslimischen Lager. Über diese Begebenheit schreibt Hazrat Muslim radhiyallahu anhu: Im letzten Drittel der Nacht leerte sich das Feld, auf dem etwa 25.000 der ungläubigen Krieger lagerten, wie ein Wald. Zu diesem Zeitpunkt teilte Allah, der Allmächtige, dem heiligen Propheten zusammen durch eine Offenbarung mit: Wir haben deinen Feind verjagt. Er hatte dies erfahren durch Allah, weshalb er die Gefährten fragte, welcher von ihnen hingehen würde. Er wollte jemanden aussenden, um die wahre Situationslage zu prüfen, und rief nach den Gefährten, die um den Propheten zusammen saßen. Es waren Tage der Kälte und die Muslime hatten auch nicht ausreichend Kleidung. Aufgrund der Kälte froren selbst ihre Zungen ein. Sie konnten nicht einmal sprechen. Einige sagten: Wir hörten die Stimme des heiligen Propheten und wir wollten antworten, doch konnten nicht reden. Dann war es nur Huzaifa, der sagte: O Prophet, wie lautet die Aufgabe? Hier sagt Muslimot nicht, dass der heilige Prophet Huzaifa rief, sondern Muslimot sagt, dass dieser selbst nachfragte, worauf der heilige Prophet sagte: Nicht du, ich brauche einen anderen Mann. Der heilige Prophet fragte: Gibt es jemand anderes? Doch wieder konnte keiner von jenen, die wach waren, aufgrund der immensen Kälte sprechen. Huzaifa antwortete: O Prophet, ich bin anwesend. Letztendlich schickte der heilige Prophet Huzaifa mit den folgenden Worten: Allah hat mich benachrichtigt, dass er meine Feinde verjagt hat. Geh hin und schau, was die Feinde machen. Huzaifa ging zum Graben und sah, dass das gesamte Feld frei von den feindlichen Soldaten war. Er kehrte zurück und bestätigte die Shahada aussprechend das Prophetentum des heiligen Propheten, was berichtet, dass der Feind vom Feld geflohen ist. Die restlichen Details werde ich inshallah künftig vortragen. Wie Sie wissen, verschlechtern sich die Zustände in der Welt von Tag zu Tag und steuern auf eine Katastrophe hinzu. Die USA und andere Großmächte wollen nicht im Sinne der Gerechtigkeit handeln. Der Krieg breitet sich immer weiter aus. Möge Allah die Ahmadis und Unschuldigen vor dessen gefährlichen und schlimmen Folgen bewahren. Hierfür müssen wir uns in der Beziehung zu Allah steigern und müssen höchste Aufmerksamkeit auf die Gebete richten. Jeder Ahmadi sollte sich darauf konzentrieren. Auch in Pakistan verschlechtern sich die Umstände für die Ahmadis erheblich. Beten Sie auch für sie und auch für die Umstände der Ahmadis in Bangladesch, die ebenfalls großen Schwierigkeiten ausgesetzt sind. Möge Allah allen seine Gnade und Huld gewähren. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر